Auerbachs Keller in Leipzig. Zeche lustiger Gesellen. Frosch, will keiner trinken? Keiner lachen? Ich will euch leeren Gesichter machen. Ihr seid ja heut wie nasses Stroh und brennt sonst immer lichterloh. Brander, es liegt an dir, du bringst ja nichts herbei, nicht eine Dummheit, keine Sauerei. Frosch gießt ihm ein Glas Wein über den Kopf. Da hast du beides. Brander, doppelt Schwein. Frosch, ihr wollt es ja, man soll es sein. Siebel, zur Tür hinaus, wer sich entzweit, mit offener Brust singt Runder, sauft und schreit auf Holla ho. Altmeier, weh mir, ich bin verloren. Baumwolle her, der Kerl sprengt mir die Ohren. Siebel, wenn das Gewölbe widerschallt, fühlt man erst recht des Basses Grundgewalt. Frosch, so recht hinaus mit dem, der etwas übel nimmt. Taralalalalalalala da. Altmeier, taralalalalalalala da. Frosch, die Kehlen sind gestimmt, singt. Das liebe heil'ge römische Reich, wie hält's nur noch zusammen? Prander, ein Garstig-Lied, Feuer, ein politisch Lied, ein leidig Lied. Dank Gott mit jedem Morgen, dass ihr nicht braucht, fürs römische Reich zu sorgen. Ich halte es wenigstens für reichlichen Gewinn, dass ich nicht Kaiser oder Kanzler bin. Doch muss auch uns ein Oberhaupt nicht fehlen. Wir wollen einen Papst erwählen. Ihr wisst, welch eine Qualität den Ausschlag gibt, den man erhöht. Frosch singt, schwing dich auf, Frau Nachtigall, grüß mir mein Liebchen 10.000 Mal. Siebel, dem Liebchen keinen Gruß, ich will nichts davon hören. Frosch, dem Liebchen Gruß und Kuss, du wirst mir es nicht verwehren. Riegel auf in stiller Nacht, Riegel auf, der Liebste wacht, Riegel zu des Morgens früh. Siebel, ja, singe, singe nur und lob und rühme sie, ich will zu meiner Zeit schon lachen. Sie hat mich angeführt, dir wird sie's auch so machen. Zum Liebsten sei ein Kobold ihr beschert, der mag mit ihr auf einem Kreuzweg schäkern, ein alter Bock, wenn er vom Blocksberg kehrt, mag im Galopp noch gute Nacht ihr meckern. Ein braver Kerl von echtem Fleisch und Blut ist für die Dirne viel zu gut. Ich will von keinem Gruße wissen, als ihr die Fenster eingeschmissen. Brander auf den Tisch schlagend, passt auf, gehorchet mir. Ihr Herrn gesteht, ich weiß zu leben. Verliebte Leute sitzen hier und diesen muss, nach Standsgebühr, zur guten Nacht ich was zum Besten geben. Gebt acht, ein Lied von neuestem Schnitt und singt den Rundreim kräftig mit. Er singt. Es war eine Ratt im Kellernest, lebte nur von Fett und Butter, hatte sich ein Ränzlein angemäßt, als wär sie der Doktor Luther. Die Köchin hat ihr Gift gestellt, da war zu eng ihr in der Welt, als hätte sie lieb im Leibe. Chorus jauchzend, als hätte sie lieb im Leibe. Brander, sie fuhr herum, sie fuhr heraus und soff aus allen Pfützen, zernagt, zerkratzt das ganze Haus, wollte nichts ihr Wüten nützen. Sie tät gar manchen Ängstesprung, bald hatte das arme Tier genung, als hätt es lieb im Leibe, Chorus, als hätt es lieb im Leibe. Brander, sie kam vor Angst am hellen Tag, der Küche zugelaufen, fiel an den Herd und zuckt und lag und tat erbärmlich schnaufen. Da lachte die Vergifterin noch, ha, sie pfeift auf dem letzten Loch, als hätte sie lieb im Leibe, Chorus, als hätte sie lieb im Leibe. Siebel, ach, wie sich die platten Bursche freuen. Es ist mir eine rechte Kunst, den armen Ratten Gift zu streuen. Brander, sie stehen wohl sehr in deiner Gunst. Altmeier, der Schmerbauch mit der kahlen Platte, das Unglück macht ihn zahm und mild, er sieht in der geschwollenen Ratte sein ganz natürlich Ebenbild. Faust und Mephistopheles. Mephistopheles, ich muß dich von nun vor allen Dingen
in lustige Gesellschaft bringen, damit du siehst, wie leicht sich's leben lässt. Dem Volke hier wird jeder Tag ein Fest, mit wenig Witz und viel Behagen dreht jeder sich im engen Zirkeltanz, wie junge Katzen mit dem Schwanz. Wenn sie nicht über Kopfweh klagen, solang der Wirt nur weiter borgt, sind sie vergnügt und unbesorgt. Brander, die kommen eben von der Reise. Man sieht's an ihrer wunderlichen Weise. Sie sind nicht eine Stunde hier. Frosch, wahrhaftig, hey, du hast recht. Mein Leipzig lobe ich mir. Es ist ein klein Paris und bildet seine Leute. Siebel, für was siehst du die Fremden an? Frosch, lasst mich nur gehen. Bei einem vollen Glase zieh ich wie einen Kinderzahn den Burschen leicht die Würmer aus der Nase. Sie scheinen mir aus einem edlen Haus. Sie sehen stolz und unzufrieden aus. Brander, Marktschreier sind's gewiss, ich wette. Altmaier, puh, vielleicht. Frosch, gib acht, ich schraube sie. Mephistopheles zu Faust, den Teufel, spürt das Völkchen nie. Und wenn er sie beim Kragen hätte. Faust, seid uns gegrüßt, ihr Herren. Siebel, vielen Dank zum Gegengruß. Leise Mephistopheles von der Seite ansehend, was hinkt der Kerl auf einem Fuß? Mephistopheles, ist es erlaubt, uns auch zu euch zu setzen? Statt eines guten Trunks, den man nicht haben kann, soll die Gesellschaft uns ergetzen. Altmaier, ihr scheint ein sehr verwöhnter Mann. Frosch, ihr seid wohl spät von Rippach aufgebrochen, habt ihr mit Herrn Hans noch erst zur Nacht gespeist? Mephistopheles, heut sind wir ihn vorbeigereist. Wir haben ihn das letzte Mal gesprochen. Von seinen Vettern wusste er viel zu sagen. Viel Grüße hat er uns an jeden aufgetragen. Er neigt sich gegen Frosch. Altmaier leise, das ist, der versteht's. Siebel, ein pfiffiger Patron. Frosch, nun warte nur, ich krieg ihn schon. Mephistopheles, wenn ich nicht irrte, hörten wir geübte Stimmen, Chorus singen. Gewiss Gesang muss trefflich hier von dieser Wölbung widerklingen. Frosch, seid ihr wohl gar ein Virtuos? Mephistopheles, oh nein, die Kraft ist schwach, allein die Lust ist groß. Altmaier, gebt uns ein Lied. Mephistopheles, wenn ihr begehrt, die Menge. Siebel, nur auch ein nagelneues Lied. Mephistopheles, wir kommen erst aus Spanien zurück, dem schönen Land des Weins und der Gesänge. Singt. Es war einmal ein König, der hatte einen großen Frosch. Flo. Hier steht Flo. Frosch. Horcht. Ein Flo. Habt ihr das wohl gefasst? Ein Flo ist mir ein sauberer Gast. Mephistopheles singt. Es war einmal ein König, der hatte einen großen Floh, den liebt er gar nicht wenig, als wie seinen eigenen Sohn. Da rief er seinen Schneider, der Schneider kam heran, da miss dem Junker Kleider und miss ihm Hosen an. Brander, vergesst nur nicht, dem Schneider einzuschärfen, dass er mir's aufs Genaue misst, und dass, so lieb sein Kopf ihm ist, die Hosen keine Falten werfen. Mephistopheles, in Samte und in Seide war er nun angetan, hatte Bänder auf dem Kleide, hat auch ein Kreuz daran und war sogleich Minister und hat einen großen Stern. Da wurden seine Geschwister bei Hof auch große Herren. Und Herren und Frauen am Hofe, die waren sehr geplagt, die Königin und die Zofe gestochen und genagt. Und durften sie nicht knicken, und weg sie jucken nicht, wir knicken und ersticken, doch gleich wenn einer sticht. Chorus jauchzt, wir knicken und ersticken, doch gleich wenn einer sticht. Frosch, bravo, bravo, hey, das war schön. Siebel, so soll es jedem Floh ergehen. Brander, spitzt die Finger und packt sie fein.
Altmaier, es lebe die Freiheit, es lebe der Wein. Mephistopheles, ich tränke gern ein Glas, die Freiheit hoch zu ehren, wenn eure Weine nur ein bisschen besser wären. Siebel, wir mögen das nicht wiederhören. Mephistopheles, ich fürchte nur, der Wirt beschweret sich, sonst geb ich diesen werten Gästen aus unserem Keller was zum Besten. Siebel, nur immer her, ich nehm's auf mich. Frosch, schafft ihr ein gutes Glas, so wollen wir euch loben. Nur gebt nicht gar zu kleine Proben, denn wer ich judizieren soll, verlange ich auch das Maul recht voll. Altmaier leise, sie sind vom Rheine, wie ich spüre. Mephistopheles, schafft einen Bohrer an. Prander, was soll mit dem geschehen? Ihr habt doch nicht die Fässer vor der Türe. Altmaier, da hinten hat der Wirt ein Körbchen Werkzeug stehen. Mephistopheles nimmt den Bohrer zu Frosch. Nun sagt, was wünschet ihr zu schmecken? Frosch, wie meint ihr das? Habt ihr so mancherlei? Mephistopheles, ich stelle es jedem frei. Altmaier zu Frosch, aha, du fängst schon an, die Lippen abzulecken. Frosch, gut, also wenn ich wählen soll, so will ich Rheinwein haben. Das Vaterland verleiht die allerbesten Gaben. Mephistopheles, indem er an dem Platz, wo Frosch sitzt, ein Loch an den Tischrand bohrt. Verschafft ein wenig Wachs, die Pfropfen gleich zu machen. Altmaier, ach, das sind Taschenspielersachen. Mephistopheles zu Brander, und ihr? Brander, ich will Champagnerwein. Und recht musierend soll er sein. Mephistopheles bohrt, einer hat indessen die Wachspropfen gemacht und verstopft. Brander, man kann nicht stets das Fremde meiden, das Gute liegt uns oft so fern. Ein echter deutscher Mann mag keinen Franzen leiden, doch ihre Weine trinkt er gern. Siebel, indem sich Mephistopheles seinem Platze nähert, ich muss gestehen, den sauren mag ich nicht. Gib mir ein Glas vom echten Süßen. Mephistopheles bohrt, euch soll sogleich Tokaja fließen. Altmaier, nein, Herren, seht mir ins Gesicht. Ich sehe es ein, ihr habt uns nur zum Besten. Mephistopheles, ei, ei, mit solchen edlen Gästen wäre es ein bisschen viel gewagt. Geschwind, nur grad herausgesagt, mit welchem Weine kann ich dienen? Altmaier, mit jedem, nur nicht lang gefragt. Nachdem die Löcher alle gebohrt und verstopft sind, Mephistopheles mit seltsamen Gebärden, Trauben trägt der Weinstock, Hörner der Ziegenbock, der Wein ist saftig, Holz die Reben, der hölzerne Tisch kann Wein auch geben. Ein tiefer Blick in die Natur. Hier ist ein Wunder, glaubet nur. Nun zieht die Pfropfen und genießt. Alle, indem sie die Pfropfen ziehen und jedem der verlangte Wein ins Glas läuft. O schöner Brunnen, der uns fließt. Mephistopheles, nur hütet euch, dass ihr in mir nichts vergießt. Sie trinken wiederholt, alle singen, uns ist ganz kannibalisch wohl, als wie 500 Säuen. Mephistopheles, das Volk ist frei. Seht an, wie wohl es ihm geht. Faust, ich hätte Lust, nun abzufahren. Mephistopheles, gibt nur erst Acht. Die Bestialität wird sich gar herrlich offenbaren. Siebel trinkt unvorsichtig, der Wein fließt auf die Erde und wird zu Flamme. Helft, Feuer, helft, die Hölle brennt! Mephistopheles, die Flamme besprechend, sei ruhig, freundlich Element. Zu dem Gesellen, für diesmal war es nur ein Tropfen, Fegefeuer. Siebel, was soll das sein? Wart, ihr bezahlt es teuer. Es scheint, dass ihr uns nicht kennt, hä? Frosch, lass er uns das zum zweiten Male bleiben. Altmaier, ich dächt, wir hießen ihn ganz sachte seitwärts gehen. Siebel, was, Herr,
Er will sich unterstehen und hier sein Hokuspokus treiben? Mephistopheles, still, altes Weinfass. Siebel, besenstiel. Du willst uns gar noch grob begegnen. Brander, wart nur. Es sollen Schläge regnen. Altmeier zieht einen Pfropf aus dem Tisch. Es springt ihm Feuer entgegen. Ich brenne, ich brenne. Siebel, Zauberei, stoß zu. Der Kerl ist vogelfrei. Sie ziehen die Messer und gehen auf Mephistopheles los. Mephistopheles mit ernsthafter Gebärde, falsch Gebild und Wort, verändern Sinn und Ort, seid hier und dort. Sie stehen erstaunt und sehen einander an. Altmeier, wo bin ich? Welches schöne Land? Frosch, Weinberge, seh ich recht? Siebel, und Trauben gleich zur Hand. Brander, hier unter diesem grünen Laube, seht, welch ein Stock, seht, welche Traube. Er fasst Siebel bei der Nase, die anderen tun es wechselseitig und heben die Messer. Mephistopheles wie oben, Irrtum, lass los der Augenband und merkt euch, wie der Teufel spaße. Er verschwindet mit Faust, die Gesellen fahren auseinander. Siebel, was gibt's? Altmeier, wie? Frosch, war das deine Nase? Brander zu Siebel, und deine hab ich in der Hand. Altmeier, es war ein Schlag, der ging durch alle Glieder. Schafft einen Stuhl, ich sinke nieder. Frosch, nein, sag mir nur, was ist geschehen? Siebel, wo ist der Kerl? Wenn ich ihn spüre, er soll mir nicht lebendig gehen. Altmeier, ich hab ihn selbst hinaus zur Kellertür auf einem Fasse reiten sehen. Es liegt mir bleischwer in den Füßen, sich nach dem Tische wendend. Mein, sollte wohl der Wein noch fließen? Siebel, Betrug war alles, Lug und Schein. Frosch, mich deuchte doch, als tränk ich Wein. Brandner, aber wie war es mit den Trauben? Altmeier, nun sag mir eins, man soll kein Wunder glauben.